Was? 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 Ich gehe dann näher ins Skop, ich habe es ja gesagt. Ich gehe näher ins Skop, habe ich gesagt. Ja. Ich weiss. Nein, um 3:30. Nicht immer was. Hör jetzt auf, rumbrüllen. Hör jetzt auf, rumbrüllen, besser. Was jeden Tag? Hä? Was ist mit Alkohol? Ich gehe ja näher, habe ich gesagt, tu jetzt nicht lieren.